Hoi mitenand, ich bin Nadine und heute möchte ich euch erzählen, für was ich die Nuschis so brauche. Wir würden gerade starten mit der kleinsten Größe. Da brauche ich momentan vor allem als Sabberlätzli, weil der Joshua ist mega fest am Zahnen und sabbert daher auch recht viel. Und die Nuschis, finde ich, kann man mega gut um den Hals binden. Es ist gerade der Größe angepasst und es ist bequem fürs Kind und kann auch für Sabber aufsammeln. Genau. Die üblichen Sabberlätzchen mit dem Klettverschluss oder mit den Knöpfen sind für den Joshua einfach viel zu groß und der Sabber kommt einmal zwischen auf den Body oder aufs Leibli und dann muss man ihn einmal komplett wieder neu umziehen. Ja, sonst die Größe an Nuschis brauche ich auch für unterwegs. Ich mache sie nämlich ein bisschen feucht, um auch die Hände waschen oder das Gesicht ein bisschen waschen. Oder auch, wenn das Kind einen Stich hat oder eine Beule irgendwo angeschlagen hat, mache ich es einmal auch nass, um ein bisschen zu kühlen. Hat ja meistens irgendwo einen Brunnen oder sonst hat man auch Wasserflaschen dabei. Also ich habe immer eine Wasserflasche dabei. Genau. Und ja, sonst die Größe brauchen auch viele Kinder zum Nuscheln, daher auch der Name Nuschi. Zum Einschlafen, zum ein bisschen kuscheln mit dem Tüchli. Der Joshua macht das jetzt zwar nicht, aber ich kenne ein paar Kinder, die das machen. Genau. Dann würden wir sonst zu der nächsten Größe kommen von den Nuschis. Das ist ein bisschen grösser. So. Da habe ich jetzt den Sommer ein paar Mal gebraucht, um als Kopftuch zu binden, als Piratentuch, weil, wo wir rausgegangen sind, hat es so bewölkt ausgesehen und wir haben keinen Sonnenhut mitgenommen, weil es irgendwie nicht so ausgesehen hat, als würde die Sonne noch durchdrücken können. Ja, und dann ist dann gleich ein paar Mal die Sonne gekommen und dann habe ich einmal so ein Nuschi, ein bisschen grösser als Piratentuch, um den Kopf gebunden. Und da hat er dann auch super gut angeschaut und bequem gefunden. Ja, das ist eine gute Methode für das Tüchli. Sonst brauche ich das Tüchli auch manchmal unterwegs als Latz, wenn wir gar keinen Latz dabei haben und es dann gleich noch irgendwie etwas Feines zu knabbern gibt, wo ein bisschen Sauerei gibt, kann man da auch tiptop so um den Hals binden und dann hat man ein Lätzli. Ja, genau. Dann kommen wir noch zu der grössten Version von diesen Nuschis. Das ist ein grosses Tüchli. Da habe ich jetzt, also brauchen wir jetzt vor allem als Sonnenschutz, zum Beispiel beim Kinderwagen oder auch beim Auto, im Autositz. Oder wir brauchen es auch als Decke jetzt im Sommer, wenn wir am Abend noch ein bisschen draussen sind. Dann kann man ihn ein bisschen mit einem Nuschi zudecken, wenn es dann langsam kühler wird. Ja. Oder sonst auch einfach als Kuscheldecke oder als Unterlage, wenn er neben dort liegt, dass es ein bisschen bequem ist. Genau. Ja. Dann haben wir, glaube ich, alles erzählt, was ich auch erzählen zu diesen Nuschis. Ich wünsche euch viel Spass beim auch viel Verwenden von diesen Nuschis. Und wenn euch natürlich noch etwas einfällt, für was man die Nuschis sonst noch brauchen kann, könnt ihr mir das mega gerne in die Kommentare hineinschreiben und ich tue dann auch ganz gerne testen. Also, macht's gut. Tschüss miteinander.